Also Sie wissen, dass wir uns im Ernstfall wirklich alle mit Kochlöffeln und Schlagzeugbesen, alles was wir haben, müssen wir uns im Ernstfall, das weiß man seit Fallex, so weit ist man aufgeklärt, müssen wir uns vor die Bundeswehr stellen. Es ist unsere Pflicht, ja, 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 ja. Und da ich, also wie gesagt, merke, dass es doch um unser Leben geht im Ernstfall, glaube ich, habe ich mir hier mal so eine kleine innere Führungskettenreaktion zurechtgelegt, um der Sache zumindest mal oberflächlich nahe zu kommen. Der Oberst sagt zum Adjutanten, morgen früh 9 Uhr ist eine Sonnenfinsternis, etwas, was nicht alle Tage passiert. Die Männer sollen im Drillig auf dem Kasernenhof stehen und sich das seltene Schauspiel ansehen. Ich werde es Ihnen erklären. Falls es regnet, werden wir nichts sehen, dann sollen Sie in die Sporthalle gehen. Der Adjutant sagt zum Hauptmann, Befehl vom Obersten, seltenes Schauspiel. Morgen um 9 Uhr ist eine Sonnenfinsternis. Wenn es regnet, kann man Sie vom Kasernenhof aus nicht sehen, dann findet Sie im Drillig in der Sporthalle statt. Etwas, was nicht alle Tage passiert, der Oberst wird es erklären. Der Hauptmann zum Leutnant, Schauspiel vom Obersten. Morgen früh 9 Uhr im Drillig, Einweihung der Sonnenfinsternis in der Sporthalle. Der Oberst wird es erklären. Falls es regnet, natürlich nur. Seltenheitswert passiert jeden Tag. Der Leutnant zum Feldwebel. Seltener Schauspielbefehl. Morgen um 9 Uhr wird der Oberst im Drillig die Sonne verfinstern. Wie es alle Tage passiert in der Sporthalle, wenn ein schöner Tag ist und wenn es regnet, dann natürlich im Kasernenhof. Der Feldwebel zum Unteroffizier. Morgen um 9 Uhr, Verfinsterung des Obersten im Drillig wegen der Sonne. Wenn es in der Sporthalle regnet, was nicht alle Tage passiert, antreten auf den Kasernenhof. Sollten Schauspieler da sein, sollen sich selten machen. Gespräch unter den Soldaten. Hast du schon gehört, wenn es morgen regnet? Ja, ja, ich wüsste. Der Oberst will unser Drillig verfinstern. Aber das stolzte Ding, wenn die Sonne keinen Hof hat, will er ihr einen machen.